gucken, ob die Pistlinie irgendwie auf Höhe geht. Langsam sind in der Kupplebox hier positioniert. Und dann wird es auch gleich losgehen. Und dann steht Motorschutz eigentlich. So, los geht's von der Weinjagd. Über die Veranstaltung hast du den Namen Lila Kuh irgendwie bekommen. Keine Ahnung woher, ich finde wieder geil. Naja, ich finde, dein Ruf, der sieht eher aus wie eine schöne Cohiba-Zigarre. Gefällt mir sehr gut. Gut, wir sind gespannt jetzt auf Will. Nee, ansonsten denke ich, das Thema ist über Spüle und Bier. Heavy Metal aus Russland.
als Trainer zur Rückführung eingesetzt. Und dann wird er auch getestiert. So, wurde das Fußball an. Exzessive Ausführung für die klassische Version mit Leihleitfahrwerk. Der Flieger ist schon zum Augenbauer ausgeführt, eingefahren worden. Nicht vollständig hintereinander, weil er dann Richtung, so müssen wir das Fahrwerk nicht ganz in die Fläche eingefahren werden. Die haben zurückgeholt, der Trainer und für Militär. Voll und Fakten. Aber das Motto, dennoch ist das wieder unglaublich schön. Ganz tolle Form. Dann einen Applaus auf jeden Fall. Danke noch für die große Aussage von Herrn Fritz. Liebe Zuschauer. So, der Applaus für
Wie sie die Zukunft ausrollen. Schlecht.